Hallo und herzlich willkommen zurück am Lagerfeuer. Hier ist Julia. Heute erwartet euch ein stiller Tanz durchs Leben. Traurig, komisch und heilsam zugleich. An einem Morgen kümmert sich die kleine Lea liebevoll um ihre Großmutter, die noch immer um ihren verstorbenen Ehemann Karl trauert. In der Geschichte von Marie-Louise Zikas begegnen sich Vergangenheit und Gegenwart auf berührende Weise. Marie-Louise Zikas ist Absolventin des renommierten SchriftstellerInnen-Förderprogramms Dramenprozessor. Sie schreibt für die Bühne, für Romane und auch für den SRF-Podcast Schreckmümpfeli. Ihre heutige Geschichte heißt Liebesträume von Franz Liszt. Los geht's! Verwundert begutachtet Lea den Berg verbrauchter Taschentücher. »Omi, was ist denn?« fragt sie. Beschämt schaut auch Leas Großmutter hin. Sie ist gestern eingenickt, bevor sie aufgeputzt hatte, und ist heute Morgen vom Klingeln der Türe aufgewacht. Normalerweise steht sie sehr früh auf, besonders wenn sie verspricht, auf ihre Enkelin aufzupassen. Doch gestern war nicht normalerweise. Gestern vor einem Jahr ist Karl gestorben, und heute vor einem Jahr hat sie es erfahren. Sie ist damals wie gewohnt um 6:30 ins Wohnzimmer gelaufen, um ihn aufzufordern, im Bett weiterzuschlafen. Doch als sie sich zu ihm beugte, merkte sie, dass etwas nicht stimmte. Sie hielt den Atem an, in der Hoffnung, seinen zu hören. Nichts. Sie griff nach dem Puls. Auch nichts. Schlagartig wurde ihr klar, dass Karl, ihr Karl, nicht mehr bei ihr war. Zurückgeblieben ist nur ein regloser Körper und eine noch laufende CD. Liebesträume. In ihrem Kopf hallt immer wieder derselbe Satz, dieselbe Antwort. Es ist nichts. Es ist nichts. Es ist nichts. Doch sobald sie in Leas große braune Augen sieht, schaut ihr nicht Lea entgegen, sondern Karl. »Omi, geht's nicht gut, Lea«, sagt ihre Großmutter und nimmt Lea in den Arm. »Wo macht es denn Aua?«, fragt Lea. Mit der flachen Hand tippt sie Lea auf die linke Brustseite. »Hier.« Dann tippt sie ihr auf die Stirn. »Und hier.« Sie hält inne. »Eigentlich überall, mein Schatz.« Lea runzelt die Stirn, bis ihre Augen plötzlich ganz groß werden. »Warte, Omi, ich finde sicher etwas, das hilft.« Lea verschwindet im Badezimmer und hält triumphierend eine Tube Billighandcreme in der Hand. »Das ist eine ganz besondere Creme, Omi, die macht alles wieder heil. Leg dich hin, Omi, bitte, bitte, bitte.« »Lea, das ist lieb, aber«, beginnt Leas Großmutter einen Einwand, den sie nie ausführen wird, weil Lea sie mit »Omi« unterbricht. Das ist ein sehr gutes Argument, findet Leas Großmutter und legt sich aufs Bett, schließt die Augen und wartet. Lea kniet sich auf dem Bett neben ihre Omi hin und betupft deren Stirn vorsichtig und mit großer Ernsthaftigkeit. Dabei flüstert sie, »Gutes Omi«, und Leas Großmutter schmunzelt etwas wehleidig. Karl räuspert sich. »Paula, ich möchte dich nicht heiraten.« »Wie bitte?«, entgegnet sie ihm stirnrunzelnd. »Du hast schon richtig verstanden«, meint er und legt die Zeitung weg. »Aber du hast mir doch versprochen, dass«, beginnt Paula immer noch verdutzt. »Ich möchte dich nicht heiraten, weil alle heiraten und deshalb«, er steht auf und hält ihr die Hand hin, »bitte ich dich um einen Tanz. Aber nicht um irgendeinen Tanz, sondern um den Tanz des Lebens. Willst du, Paula Lea Marinelli, meine ewige Tanzpartnerin werden?« »Nein«, sie klatscht seine Hand weg, »weil du ein Vollidiot bist.« Karl setzt sich hin und nimmt die Zeitung wieder in die Hand. Er beginnt nochmals von vorn. »Paula, ich werde dich nicht heiraten.« Paula verdreht die Augen. »Wieso wirst du mich dieses Mal nicht heiraten?« »Weil du langweilig bist. So langweilig, dass ich... Paula, was machst du?« Anstatt zu antworten, steht Paula in der Küche, bis auf die Socken nackt vor ihm. »Du willst tanzen, Karl? Gut, dann tanzen wir. Aber so, dass uns die liebe alte Doris von gegenüber dabei zusehen kann.« Sie reißt die Fensterläden auf, zieht ihn vom Stuhl und beginnt ihm sein Hemd aufzuknüpfen. »Lass uns tanzen, Karl«, sie lachen, »und das ein Leben lang.« Lea cremt weiter das Gesicht ein. Ihre Großmutter seufzt. Sie spürt Karls Hand, die ihr behutsam über die Wange streift. Lea nimmt sich Zeit mit der Behandlung und wird erst fertig sein, wenn auch wirklich alle sichtbaren Hautstellen ihrer Großmutter von einer dicken Schicht Handcreme bedeckt sind. Psst! Paula stolpert über ihre eigenen Füße und macht einen riesigen Krach dabei. »Sei nicht so laut!« Karl kichert. »Das warst doch du!«
Wie zwei Ninjas, die sich noch in Ausbildung befinden, versuchen Paula und Karl, so leise es ihnen möglich ist, das Schlafzimmer zu erreichen. Gerade als sie darin verschwinden wollen, fällt ein Krug zu Boden. »Ach Scheiße«, wispert Paula. Kindergeschrei ist zu hören. »Mann, jetzt hast du sie geweckt.« Karl verdreht die Augen und bewegt sich nun in Richtung Kinderzimmer. Das Kindermädchen ist bestimmt auch wach geworden. Paula schaut schnell zum Sofa rüber. Keine Regung. Erleichtert darüber, dass das Kind nicht mehr weint, sonst niemand geweckt wurde und dass der Krug aus robustem, fast unzerstörbarem Material besteht, lässt sie sich ins Bett fallen. Kurz fragt sie sich jedoch, ob sie das Kindermädchen gegen ein anderes mit leichterem Schlaf tauschen müssten und überhaupt, wieso war das nicht ein Anstellungskriterium? Doch bevor ihre Kinder Sorgen überhand nehmen, taucht Karl auch schon in der Türöffnung auf. »Ich hoffe, du schläfst noch nicht.« Er legt sich neben sie hin und beginnt, ihr die Hose aufzuknöpfen. »Omi, Omi, wieso kicherst du denn?« reißt Lea ihre Großmutter aus ihren Gedanken. Völlig verwundert darüber, dass Lea und nicht Karl auf dem Bett sitzt, blinzelt Leas Omi zuerst einige Male, bis sie ihr dann antwortet. »Ach, nur so.« Sie sitzt auf. Lachend rennt Lea ins Badezimmer und kehrt mit einem Handspiegel zurück. »Schau mal her!« Jetzt muss auch ihre Omi lachen. »Lea, ich sehe ja aus wie ein Schneemann!« Sie kann sich vor Lachen gar nicht mehr einkriegen. »Aber ein lachender Schneemann, Omi«, meint Lea völlig entzückt von dem Ergebnis ihres Heilmittels. »Ja, da hast du wohl recht«, stimmt ihre Großmutter ihr zu, immer noch in Gedanken bei Karl. Sie schließt nochmals kurz die Augen und mit neuer Energie ruft sie: »Lea, möchtest du tanzen?« Und weil sie die Antwort auf diese Frage schon kennt, weil Lea von Karl nebst der großen braunen Augen auch die Liebe für kitschige klassische Musik geerbt hat, steht sie schon vor dem CD-Player. Sie pustet den Staub von der CD, die seit Karls Tod nicht mehr berührt wurde, klappt den Deckel zu und drückt auf Play.
Und damit endet die Geschichte Liebesträume von Franz Liszt. Ein herzliches Dankeschön an Marie-Louise Ziekers für diese einfühlsame Geschichte. Ihre Social-Media-Links findet ihr in der Folgenbeschreibung. Und einen lieben Dank euch fürs Zuhören. Seid doch auch beim nächsten Mal wieder dabei bei einer weiteren Geschichte. Ich freue mich auf euch. Tschüss, ihr Lieben.